Ja grad Painting. Ich lade jetzt. Du schon 2 Stunden spielst, also 2 Spielstunden. Habe ich Einladung geschickt. Ja, kommst du? Wie bitte? Kommst du auch oder nicht? Ja, die andere. Komm zuerst Rainbow. Oh my goodness, schon wieder haben sie das gemacht. Der gleiche scheiß Fehler haben sie gemacht mit Advanced Warfare. Was? Wo sind die Einstellungen? Was? Wo sind die Die Einstellungen? Keine Ahnung, wieso was mit Alter, du Einstellungen? Bist paranoid, wenn du jetzt lange im Game rein bist und dann Ich glaube, die Mausempfindlichkeit ist so hoch und du kannst sie im Game nicht umstellen. Es ist so behindert. Das ist Ganz wirklich. drauf, was in diesem Game behindert. Also, eben, hat dir gleich gefallen, oder? Das Lied. Aha, das saugt mir einfach nach. Aber so behindert ist. Also so. Ja, geil. Geil, alle weg, wo ich habe wollte spielen. Geil. Hallo, der Back ist. Ash weg, Buck weg, Twitch weg, mein. Ja, voll. Läuft so ein Spiel nicht, ne? Nein. Was ist das für ein grosser Intro, Mann? Was? Aha, für den Multiplayer. Ja. Ja, das muss leider durch. Eben. Ey, ich habe vorhin die ganze Zeit geflucht. Hey, weißt du zum Laden? Klicke die Montagne bitte. Hänge mal, ey. Ja, zu lang. Nein, der geht dran. Ich schwöre, der Boss seitdem alle kicken. Nein, man, allein einfach rein. Hallo? Das ist doch etwa 20, 30 Sekunden gegangen zum Laden. Aber der geht dran raus. Ja, der geht halt raus. Ah nein. Aha. Nicht gesehen. Er schießt dich ab. Oh mein Gott. Ah, fuck! Nein, wir sind beide voll reingefallen. Was sind's? Simon, wieso kann ich nicht online spielen? Du kannst online spielen. Das ist blockt, Kaputt sind. Server sind kaputt. Bruder. Ich dreh am Rad, jetzt zeig mir das scheiß Netzwerkkabel! Ich bin der Scheiß raus. Ja. Ich weiß nicht, wo das ist. Fällt gespielt. Pascal hat zu nein. Wow. Was war so lustig, aber ja, so klar. Ja, hätte ich auch lustig gehabt, hätte ich lieber in einen Eigen. Oh, da hat natürlich die schreit nur so für mich dann alles gelenkt werden. Okay, bin dabei. Ah, ich hab keinen Achtung, Achtung, Speicher. Achtung. Oh mein Gott. Wisst ihr ja, da nicht mehr durch.